Also, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play von uns. Let's Saints Row Play the Third. Together, genau. Saints Row the Third. Ja. Du hast es, glaube ich, schon durchgespielt, ich nicht. Ich kenne es noch nicht so gross. Ich habe es erst seit gestern. Theoretisch ist es vorgestern, aber aber nicht heikel. Habe ich es noch nicht runtergeladen. Und jetzt haben wir so ein episches Star Wars Intro. Kann man das durchspulen oder müssen wir das jetzt da laufen? Lassen wir es laufen einfach. Okay. Also, Ich könnte es lesen, wenn das oben sind. Ja. Jetzt, wo der Trailer zum Saints Row the Fourth, also nein, wie sagt man? Saints Row 4 Ah, einfach vier, rausgekommen ist, fangen wir an, das 3 spielen. Das ist, machen wir halt so. Kommt ja nicht drauf an. Es kommt auch erst am 23. November raus, bis dann sollte man es eigentlich durch haben. Wenn es nicht so weit wie Trine oder so. Ja, Folgen werden wahrscheinlich 15 bis 20 Minuten lang sein. Aber wir werden wahrscheinlich länger durchspielen, je nachdem. Also wie meinst du das? Ja, Einfach so am gleichen Tag länger spielen, aber wir schneiden es dann einfach. So 3 Stunden, Stunde spielen wir und dann schneiden wir es auch in vier Folgen oder so. Oder drei, je nachdem. Ja, mal schauen. Und da das epische Fuck. Intro. Volle Teier. Kamehameha. Das war natürlich nötig gewesen, oder? In Kalifornien verboten, okay. Japanese commercials. Easiest money you'll ever make. Grand larceny's right up there. You ready for this? No worries. Ab welchem Alter ist echt Do das my own Game? stunts. 18, soweit ich weiß. 18! Along, man. Oh nein. So don't get all Hong Kong style in there. Ja, wir sind jetzt da gerade eine Bank am Ausrauben. Ihr könnt so lesen und die Stumm schalten, wenn ihr wollt lesen, was so in der Story wirklich passiert. Aber wir schnarren auch die ganze I Zeit. gotta make it real. Bla bla bla. Schon klar, das ist ja der Sinn von einem Let's Play, oder? Auch in der. Wir sind jetzt nicht unbedingt gerade still in so Intros und so. Robbing a bank dressed yourselves. Hell yeah. Wir sind da eine Bank am Who doesn't wanna be Ausrauben. Johnny Gat? Ich glaube, das ist wahrscheinlich irgendwie die Fortsetzung oder das Ende vom letzten Game. Weil wir irgendwie den Raum wieder verlieren. But do we really gotta drag Aber ich this habe asshole es actor zwei noch nie gespielt, also kann ich es nicht genau sagen. Ich auch nicht. Yeah, I hope he signed Wir a müssen jetzt auf waiver. jeden Fall die Bank ausrauben. Und ich glaube, wir sind der mit den vielen Händchen dort. Wir sind beide verschiedene. Ja, schon, aber wir sind die gleichen. Can we go So. again? Aha, also. You all know the drill. Das ist ein bisschen komisch in dieser Story. Also ja, eigentlich ist es nicht komisch, es ist. Say sleaze. Der macht noch schnell das Fati. Hey, don't be a dick. Did you call yourself gangbangers? You're a bunch of pussies. You should be all up in their shit like Okay, Oma ist aggro. Oh, that's different. Ja. You got a plan? Jetzt. Ich find die Köpfe so geil. That is my plan. Works for me. Jetzt geht's los. Also, Verprügeln wir alle oder schießen wir sie ab? Ich weiß nicht, mir ist egal. Ich Es verprügle ist mal dann ein ein paar. sehr böses Game. Du bist, glaub ich, da vorne. Warte, ich bin jetzt da bei denen so voll reingecrushed. Oh my God! You couldn't wait to kill him until we Da, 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 da. We're gonna die. What happened to Man kann einfach so Leute umrühren. Hey, do these look like scripts to you? Da, da. All right, people. Let's find that vault. Sind da noch nicht alle tot? Wir sind irgendwie genau der gleiche mit noch. Hä? Nachher können wir dann einen Charakter erstellen. Da So tut haben wir wahrscheinlich so einen kurzen Schnitt rein. That's Moment, right, you wo müssen wir durch? fuckers! Da, ja, da ist schnell so Zwischenstory. What the fuck? Let's keep moving. Wow. Ey, da hat es ein paar. Musst nicht auf unsere Leute I schiessen. can't believe you launched that guy into a statue. I can't believe you're still thinking about it. Do you want to know who these people are? Wo ist denn? Dort. Listen, all that matters is the vault. Let's find out. Ah, and ich get muss the zuerst hell mit der out of Steuerung wieder ein bisschen klarkommen. Is this what normal Look, life- schlagen wir sich ein bisschen ab. Normally, the tellers don't use Okay. fucking shotguns. Yeah, normally banks don't look like a palace either. You see those statues before So you voll Wrestling-Move. Genau auf den Kopf. Guards are packing military-grade hardware. Zack. The hell are Sind we die eigentlich gerade robbing? tot? Ah, das ist kein Böse. Oh, da hinten ist ein Zivilist. Irgendwo hat's noch einen. Unten dran. Wir haben da voll den Wallhack. Bah! Hey, der hat dich holen. Mit der rechten Maustaste zoomen. Schon, ohne Scheiß. Das habe ich ja noch nie gesehen. Oh, da ist ein Zivilist. Wir müssen da rauf, komm. Du musst nicht Zivilisten umbringen. Ah, Das ist gemein. Okay, breathe. Das ist voll die Pussy. No Yeah, way fuck. we're cracking this thing. Ready for plan B? Yep. Josh, get over here. Got the tools right here, Holmes. Okay, Werkzeugtaste. Tasche. Werkzeug, ja. Fuck no. We Bombe blow. ist das ein Werkzeug? Not cool, man. Hätte jeder Handwerker in seiner Tasche. Hast du nicht an mir eine Bombe dabei? So im Hosensack hinten dran. Ja doch, so ein Portemonnaie am We'll need to versteckt. set those Ja. above the vault. Solange du nicht drauf hockst, ist ja gut. Hey, Ah, da muss ich glaube nicht durch. Komm auf, wir müssen ein Interview geben. Da oben. Looks like they're coming in from the Interview. lobby. Ein Foto. Ja, der. Gib ein Autogramm. You're the saints. You have to sign this for me. Einfach so mitten in der Bank. Okay. Don't Hey, du be darfst dich nicht abschiessen. Very approachable. Die ist unser Okay. Want Fan. me to sign your breasts? Ich glaub, Also wir komm, müssen da eine mach du Bombe die Story, legen, du oder? nimmst auf. That's okay. Platziere die Sprenglandung. By Nightblade on DVD. Wenn wir es auch Bank in die Luft jagen. Auf allen Computerbildschirmen läuft natürlich das gleiche Video. Ja. Let's get the chopper and lift this baby out of here. Hey guys, you can call up the helicopter. Found the way to open the vault. Don't touch it! Was? Warum lädt der Alarm los? So ein Spaß, Are you ey. trying to get us all jail time? What? I don't want to be some dude's bitch. Do I have to Okay, go after tschüss. him? Forget about it. He'll be fine. So, jetzt wird man gelebt von so Spezialeinheiten. Ja, wir haben ja alle Waffen Probably unendlich. like two Ja. waves of SWAT guys. Warum sagt mir Aber das niemand? ich verprügle sie trotzdem am liebsten. Jetzt kommen, glaube ich, Helis und... Oh ja, da einer kommt. Spezialeinheiten. Flashbang! Wow. Die haben einfach eine Blankgranate. Ich schlage sie ab. Komm sie auch ein bisschen abschlagen, komm. Okay. Aber denen machst du auch One-Hit, wenn du auf sie drauf kommst oder so, oder was? Mit Shift. If I see him Hey. again. Oh, I thought you two really had something Ja, eben mit there. Shift, ja. Oh, don't even Musst nicht go immer there. mit Shift, es ist manchmal Just egal. saying. Ich liebe das Hurenschlägeln bei diesem Game. Ich habe gerade einem einen anderen angerührt, kann das sein? Du kannst sie nehmen und aus dem Fenster schmeißen. Schmeiß ihn aus dem Fenster. Wow! Alter. Ich schmeiß jetzt alle einfach aus dem Fenster. Ah, die killen sie mir Ja, weg. das ist eigentlich eine gute Idee. Chopper should be here soon. Just gotta hold out a little. Ich liebe es. They busted out the riot shield. Oh, jetzt sind noch solche mit Schildern da. Leute aus dem Fenster rühren. You think you can stop us? Kann man den auch nehmen? Die mit den Schildern. Nein, der schlägt mich einfach. Voll fies. Ich probiere jetzt Ja. mal einen so mit dem Schild zu packen. Das geht Wow. eben nicht. Die schlagen einen. Wir haben irgendwie schon verdammt viel Leben, oder? Ich meine, die ballern da die ganze Zeit auf uns. Also ich bin jetzt fast am Verrecken. Ja, okay, ich habe auch nur noch etwa ein Drittel. Ah, jetzt habe ich gerade den Fall. Seriously, who are these Oh, guys? jetzt müssen wir auf den Helikopter schiessen. Und da kommt. Wow, Shoot the helicopter. Use whatever you ich bin am draufballern. Let's get him! Kann man nicht die Leute aus dem Heli rausschiessen? Doch, aber in dem halt Hä? jetzt Aber nicht das ist so. jetzt unser Heli. Also, wenn ihr jetzt denkt, ja, wenn ihr das Game nicht kennt und denkt, ja, wir machen jetzt alles so am Weg entlang laufen, das stimmt nicht. Nachher wird es etwas ähnliches wie GTA oder so. Echt viel geiler gemacht, Open finde ich World. jetzt. Also man kann dann einfach sozusagen machen, was man will, mehr oder weniger. Genau. Das ist jetzt noch das Intro, oder wie wir You dem two mal go sagen. out the back. And you? I'm staying with the vault. We'll see you when we touch Ah, jetzt down. sind wir da auf dem Ding. All right, let's go. Hold her steady. Wo bist du? Ah, du bist. Achtung, du wirst abgesnipert vom Helikopter dort oben. Der hat mich durch die Wand durch angegamed, willst du mich verarschen? Schieß auf den Helikopter und kannst. Es geht irgendwie nicht. Thought I Ah, shot der that vorne. thing down. Nachladen. Wow. Schau für den Gate. Ja. Ich glaube, man kann gleichzeitig führen. hä? Nein, wir machen eigentlich alles gleich. The hell are we still here? Wir haben drüber Waffen. Ich wollte einen Sniper. I'll hold off the cops. You can't kill them all. Appreciate that kind of negativity. Es explodiert ja verdammt schnell. Ja, nachher, wenn wir dann aus dem Flugzeug raus. Ja, nein. Wo muss man eigentlich auf dem Heli drauf schiessen, dass er explodiert? Möglichst schnell. Gar nicht. Ich keine Ahnung. Jetzt ist sowieso das Intro, jetzt ist alles so besonders. Bist du jetzt auch hinter dem Block runtergefallen? Ich bin Ah, vor runtergefallen. Ich bin von hinten auf sie am Schiessen. Oh, Heli kommt. Wo? How much Ah, ja. armor's on that damn thing? Oh. Damn it, watch where Hast du you're mich gesehen? flying! Nein. Fast gegen die Wand hast. Schon wieder ein Heli. Ist der gerade selber explodiert oder hast du das gemacht? Wow. Ich habe das gemacht. Es ist so geil gemacht. Ich liebe es so gerne. Der explodiert einfach so schnell. Wie schaffst du das? Auf den drauf schiessen. Ah, Sniper. Da kannst du zum Beispiel jetzt gerade auf den Sniper schiessen. Also Kopfschuss bringt schon mal viel mehr, habe ich gemerkt. Ja. Vor allem bei diesen Huren Polizisten. Right, don't fuck with. Oh. No. Na! Hat jetzt. Ah. Oh, voll Freerunning. Voll. Immer mit der scheiß Maske, Mann. Oh. Ups. Oh shit. Wenn gute Überfälle schief laufen, ha? Geschafft. Okay. Jetzt sind wir bei 10 Minuten, wenn wir Kann jetzt eine voll Pause machen und dann das nächste Mal weitermachen. Ja, voll. Ja gut, dann machen wir immer eine Mission fertig und dann kommt die nächste. Oder? Ja, später geht eben die Mission länger, aber Eben. Also gut. jetzt gerade, wo es so perfekt lang geht. Also, In dem tschüss. Fall. Tschüss.